Hallo und willkommen zu Einfach Deutsch, dem Podcast für Lernende, die Deutsch sprechen möchten, mit mehr Sicherheit und Freude. Ich bin Thomas und ich bin hier, um dir zu helfen, Deutsch natürlicher zu sprechen, Schritt für Schritt, Tag für Tag. Ich spreche langsam und deutlich, damit du mir folgen kannst und du kannst mich wiederholen. In dieser Episode sprechen wir über etwas sehr Einfaches, aber sehr Mächtiges, wie man Deutsch jeden Tag übt, auch wenn dein Leben sehr beschäftigt ist, auch wenn du dich schüchtern fühlst, auch wenn du nicht in Deutschland lebst. Viele Menschen denken, sie müssen nach Deutschland oder Österreich umziehen, um gut Deutsch zu sprechen. Aber das ist nicht wahr. Du brauchst nicht in Berlin zu leben. Du brauchst keinen Deutschen neben dir. Du brauchst nicht jede Nacht stundenlang zu studieren. Was du brauchst, sind kleine, kluge Schritte. Schritte, die leicht zu wiederholen sind. Schritte, die in dein tägliches Leben passen. Schritte, die dir helfen, dich wohler zu fühlen, natürlicher zu sprechen und selbstbewusster zu sein mit Deutsch. Also, lass uns anfangen. Lass uns mit einer einfachen Frage beginnen. Was ist Nachsprechen? Vielleicht hast du das Wort schon gehört. Vielleicht nicht. Nachsprechen ist eine der besten Techniken, um dein Sprechen und dein Hören gleichzeitig zu verbessern. Es ist einfach und sehr mächtig. Hier ist, wie es funktioniert. Du hörst jemanden Deutsch sprechen, wie mich gerade jetzt, und du versuchst, genau das zu wiederholen, was sie sagen. Du stoppst nicht. Du übersetzt nicht in deinem Kopf. Du schaust nicht in ein Wörterbuch. Du kopierst einfach den Ton, wie ein Echo. Du versuchst, die Wörter in der gleichen Geschwindigkeit zu sprechen, mit dem gleichen Ton und dem gleichen Rhythmus wie der Sprecher. Lass uns das zusammen versuchen. Ich sage einen Satz und du wiederholst nach mir. Ich möchte Deutsch fließend sprechen. Jetzt du. Ich höre jeden Tag Deutsch. Jetzt du. Nachsprechen hilft mir besser zu sprechen. Jetzt du. Sehr gut. Das ist es. Das ist Nachsprechen. Am Anfang fühlt es sich ein bisschen seltsam an. Du verstehst vielleicht nicht alles, was du hörst. Das ist okay. Nachsprechen ist nicht über alles verstehen. Es ist über dein Gehirn und deinen Mund trainieren, um zusammen auf Deutsch zu arbeiten. Es hilft dir, dich daran zu gewöhnen, wie Deutsch klingt, wie es sich bewegt, wie es sich in deinem Mund anfühlt. Wenn du das oft machst, auch nur 5 Minuten am Tag, wirst du anfangen, schneller zu sprechen. Klarer und natürlicher. Es ist eine kleine Gewohnheit mit großen Ergebnissen. Die Hauptfrage: Wie übst du Deutsch jeden Tag? Viele Schüler sagen mir, Thomas, ich möchte lernen, aber ich habe keine Zeit. Ich bin immer beschäftigt. Ich fühle mich nervös, wenn ich spreche. Ich weiß nicht, wie ich anfangen soll. Und ich sage immer, du brauchst nicht viel Zeit. Du brauchst nicht perfekte Grammatik. Du brauchst nicht auf den richtigen Moment zu warten. Du brauchst nur anzufangen. Lass mich dir 5 einfache und mächtige Wege geben, um Deutsch jeden Tag in deinem echten Leben zu üben. Egal wo du bist. Tipp Nummer 1. Höre jeden Tag Deutsch. Das
ist der wichtigste Schritt. Wenn du besser sprechen möchtest, musst du mehr Deutsch hören. Nicht einmal pro Woche. Nicht nur im Kurs. Ein Tag. Hören hilft dir, neue Wörter zu lernen. Es hilft dir, den echten Rhythmus von Deutsch zu hören. Es trainiert deine Ohren, schneller zu verstehen. Und es hilft dir, dich daran zu gewöhnen, wie echte Menschen sprechen. Nicht nur das Deutsch aus Lehrbüchern. Also, wie machst du das? Du kannst Podcasts wie diesen hier hören. Du kannst deutsche Musik hören. Du kannst Videos auf YouTube schauen. Du kannst kurze Geschichten oder deutsche Nachrichten für Lernende hören. Du brauchst nicht 100% zu verstehen. Lass die Töne einfach in deine Ohren kommen, auch wenn du nur 30 oder 50% verstehst. Es ist immer noch nützlich. Du kannst hören, während du spazierst, während du putzt, während du kochst, während du Sport machst oder während du dich ausruhst. Nur 10 bis 15 Minuten am Tag reichen aus, um einen Unterschied zu machen. Mach Deutsch zu deiner Hintergrundmusik. Tipp Nummer 2. Sprich das nach, was du hörst. Jetzt, wo du hörst, ist der nächste Schritt. Nutze deine Stimme. Hören ist großartig, aber sprechen, das ist, wie du stark wirst. Nachdem du einen Satz oder einen kurzen Teil von Audio hörst, wiederhole ihn. Kopiere die Stimme. Passe den Rhythmus an. Zum Beispiel, ich möchte besser Deutsch werden. Wiederhole. Ich verstehe nicht alles, aber ich mache weiter. Yogesi, wiederhole. Ich verbessere mich Tag für Tag. Wiederhole. Mach das täglich. Wiederhole die gleichen Sätze wieder und wieder. Du wirst merken, dass dein Sprechen glatter wird. Deine Aussprache wird klarer. Du fühlst dich selbstbewusster. Und denke daran, es muss nicht perfekt sein. Es muss nur geübt werden. Tipp Nummer 3. Denke auf Deutsch. Einen Gedanken zur Zeit. Das ist eine der größten Veränderungen, die du machen kannst. Fang an, auf Deutsch zu denken. Am Anfang ist es schwierig. Du möchtest von deiner Muttersprache übersetzen. Aber übersetzen kostet Zeit. Und es verlangsamt uns. Also, wie fangen wir an, auf Deutsch zu denken? Fang mit kurzen, einfachen Sätzen an. Sag sie in deinem Kopf. Wenn du aufwachst, es ist morgen. Ich bin noch müde. Ich brauche Kaffee. Wenn du nach draußen gehst, der Himmel ist blau. Die Luft ist kalt. Ich sehe einen Hund während deines Tages. Ich arbeite. Ich bin müde. Ich möchte nach Hause gehen. Das sind kleine Gedanken. Aber sie helfen deinem Gehirn, sich direkt mit Deutsch zu verbinden. Keine Übersetzung. Keine Verzögerung. Später versuche sie laut zu sagen. Flüster nur. Oder sprich leise. Es ist wie eine tägliche Unterhaltung mit dir selbst auf Deutsch. Tipp Nummer 4. Lies laut vor. Trainiere deine Sprechmuskeln. Leise lesen ist gut, aber laut lesen ist besser. Es hilft deinem Mund, deiner Zunge und deinem Gehirn zusammenzuarbeiten. Wähle einen kurzen, einfachen Text. Ein Kinderbuch. Eine deutsche Geschichte für Anfänger. Ein Dialog aus einem Video oder Podcast. Lies ihn langsam und deutlich. Dann lies ihn noch einmal ein bisschen schneller. Dann noch einmal mit mehr Ausdruck. Stell dir vor, du bist ein Schauspieler. Das hilft deiner Aussprache, deiner Flüssigkeit und deinem Selbstvertrauen. Es ist wie ins Fitnessstudio gehen.
aber für deine Sprechmuskeln. Tipp Nummer 5. Nutze Deutsch in deinem täglichen Leben. Lass mich dir etwas sehr Wichtiges sagen. Wenn du gut Deutsch sprechen möchtest, solltest du nicht nur Deutsch studieren. Du solltest mit Deutsch leben. Was meine ich damit? Ich meine, dass Deutsch nicht nur etwas sein sollte, das du 30 Minuten Montagabend machst. Es sollte nicht nur in deinem Klassenzimmer oder in deinem Studienbuch passieren. Es sollte Teil deines echten, täglichen Lebens sein. Genau wie dein Morgenkaffee oder deine liebste App. Je mehr du Deutsch siehst, hörst und verwendest in deinem Leben, desto natürlicher wird es. Jetzt gebe ich dir einige leichte Wege, das zu tun, auch wenn du sehr beschäftigt bist. Weg Nummer 1. Ändere die Sprache deines Telefons zu Deutsch. Du schaust wahrscheinlich viele Male am Tag auf dein Telefon, vielleicht 50 Mal, vielleicht 100 Mal. Also, warum nutzt du diese Zeit nicht zum Lernen? Wenn du die Sprache deines Telefons zu Deutsch änderst, siehst du deutsche Wörter jedes Mal, wenn du es öffnest. Du lernst Wörter wie Einstellungen, Flugmodus, Helligkeit, Aktualisierung, verfügbar, löschen oder herunterladen. Du brauchst nicht diese Wörter zu studieren. Du siehst sie einfach viele Male und bald merkt sich dein Gehirn sie. Es wird natürlich, das heißt passives Lernen. Und es ist sehr hilfreich. Weg Nummer 2. Schreib jeden Tag ein kurzes Tagebuch auf Deutsch. Du brauchst nicht lange Essays zu schreiben. Du schreibst nur 3 kurze Sätze über deinen Tag. Zum Beispiel: Heute bin ich zur Arbeit gegangen. Ich war sehr müde. Ich habe 2 Tassen Kaffee getrunken. Es regnete heute Morgen. Ich blieb zu Hause. Ich schaute einen deutschen Video. Das ist großartige Übung, um einfachen Satzbau aufzubauen und echtes Vokabular aus deinem täglichen Leben zu verwenden. Wenn du das jeden Abend nur 5 Minuten machst, wirst du mehr verbessern, als du denkst. Du kannst in einem kleinen Notizbuch schreiben oder dein Telefon nutzen. Du kannst sogar einem Freund schreiben, der auch Deutsch lernt, und er kann dir zurückschreiben. Weg Nummer 3. Nimm jeden Tag eine Sprachnachricht von 1 Minute auf. Das ist einer meiner liebsten Tipps. Am Ende deines Tages öffne dein Telefon und nimm dich selbst auf. Sprich einfach 1 Minute lang. Sprich über deinen Tag, deine Pläne, deine Gefühle oder etwas, das du gelernt hast. Zum Beispiel: Heute war es sehr beschäftigt. Ich hatte eine Besprechung am Morgen. Ich machte Mittagessen für meine Familie. Am Abend schaute ich einen kurzen deutschen Video. Es ist okay, wenn du Fehler machst. Niemand sonst muss es hören. Das ist nur für dich. Wenn du dich selbst anhörst, lernst du. Du hörst deine Aussprache. Du hörst deine Grammatik. Und du fängst an zu merken, welche Fehler du oft machst. Und du kannst sie das nächste Mal verbessern. Das baut Selbstvertrauen, Flüssigkeit und Selbstbewusstsein auf. Weg Nummer 4. Tritt einer deutsch sprechenden Gruppe online bei. Du musst nicht auf einen Klassenzimmer warten. Du kannst andere Deutschlerner online finden. Tritt einer WhatsApp-Gruppe bei. Tritt einem Telegram-Kanal bei. Nutze Webseiten wie Tandem oder Facebook-Gruppen für Deutschlerner. Du kannst kurze Nachrichten schreiben. Du kannst Sprachnoten senden. Du kannst Fragen stellen und beantworten. Auch nur zulesen, was andere Lerner schreiben, kann hilfreich sein. Das macht Deutsch lebendig. Es wird zu einer Weise, sich zu verbinden. Nicht nur ein Schulthema. Weg Nummer 5. Schau kurze Videos und wiederhole die Sätze. TikTok,
Instagram Reels und YouTube Shorts sind voll von kurzen, einfachen deutschen Videos. Du kannst Videos über Reisen, Essen, tägliches Leben oder sogar lustige Clips wählen. Alles, das dir gefällt. Schau das gleiche Video 2 oder 3 Mal, dann pausiere und wiederhole die Sätze, die du hörst. Versuche, die Stimme zu kopieren, die Art, wie sie sprechen, ihren Ton, ihre Geschwindigkeit. Auch wenn das Video nur 20 Sekunden lang ist, das ist großartig. Es ist ein spaßvoller und einfacher Weg zu lernen, wie Deutsch wirklich gesprochen wird. Mach Deutsch zu einem Teil deines Lebens. Deutsch in deinem täglichen Leben zu nutzen, ist nicht schwierig. Es kostet nicht viel Zeit. Du brauchst keinen Lehrer, um das zu tun. Und hier ist das Geheimnis. Verwandle kleine tägliche Aktionen in Deutschübung. Statt Guten Morgen in deiner Muttersprache zu sagen, sag Guten Morgen. Statt deine To-Do-Liste in deiner Muttersprache zu schreiben, versuche es auf Deutsch. Statt 5 Minuten Fernsehen in deiner Sprache zu schauen. Schau 5 Minuten auf Deutsch. Diese kleinen Aktionen bauen starke Gewohnheiten auf. Und starke Gewohnheiten schaffen selbstbewusste Deutschsprachler. Also denk daran. Mach Deutsch zu einem Teil deines Lebens. Lass es auf deinem Telefon sein, in deinem Tagebuch, in deinen Gedanken und in deiner Stimme. Lass es Teil von wer du bist sein. Nicht nur das, was du studierst. Wenn du das machst, wird Deutsch sich nicht wie Hausaufgaben anfühlen. Es wird sich anfühlen wie etwas, mit dem du lebst. Und das ist, wenn echte Flüssigkeit anfängt. Lass mich dir eine schnelle Zusammenfassung geben. Das ist das Wichtigste. Jeden Tag höre Deutsch für 10 bis 15 Minuten. Das ist deine Basis. Jeden Tag sprich nach, was du hörst. Nimm deine Stimme und trainiere sie. Jeden Tag denke 1 oder 2 Gedanken auf Deutsch. Einfach in deinem Kopf. Ein paar Mal pro Woche. Lies etwas laut vor. Ein paar Minuten. Ein paar Mal pro Woche. Schreib etwas auf Deutsch. 3 Sätze in deinem Tagebuch. Und all diese Dinge sollten Teil deines echten Lebens sein. Dein Telefon, deine Musik, deine Gedanken, deine Notizen. Nicht nur in einem Klassenzimmer, nicht nur 1 Stunde in der Woche. Wenn du das machst, wird dein Deutsch nicht langsam wachsen. Es wird schneller wachsen, als du denkst, weil Konstanz schlägt Intensität. Das bedeutet, ein bisschen jeden Tag ist besser, als viel eine Zeit pro Woche. Dein Gehirn braucht regelmäßige kleine Wiederholungen, nicht große, seltene Lektionen. Ich weiß, dass manche Tage schwer sind. Ich weiß, dass du manchmal müde bist und keine Lust hast, Deutsch zu üben. Das ist normal. Das ist menschlich. Aber denk an das, was ich gesagt habe. Du brauchst nicht viel Zeit. Du brauchst nur 10 Minuten. 10 Minuten am Tag ist 70 Minuten pro Woche. Das ist über 3 Stunden pro Monat. Das ist über 36 Stunden pro Jahr. Und 36 Stunden regelmäßiger Deutschübung macht einen großen Unterschied. Du brauchst kein Talent, du brauchst keine besonderen Fähigkeiten, du brauchst nur Geduld und Wiederholung. Du brauchst nur, dass du anfängst. Heute. Jetzt. In dieser Sekunde. Vielleicht öffnest du, nachdem du diesen Podcast beendet hast, dein Telefon und änderst die Sprache zu Deutsch. Oder du schreibst 3 Sätze über deinen Tag. Oder du findest einen deutschen Podcast und hörst dich einfach für 5 Minuten an. Das ist genug. Das ist ein Start. Und jeden Tag
wenn du das wiederholst, wirst du merken, ich verstehe mehr Wörter. Ich spreche klarer. Ich fühle mich selbstbewusster. Dein Deutsch wird nicht in einer Woche perfekt. Es wird nicht in einem Monat perfekt. Aber es wird besser. Jeden Tag ein bisschen besser. Das ist alles, was zählt. Danke, dass du heute mit mir gelernt hast. Du bist auf einem guten Weg. Das möchte ich dir sagen. Du machst das wirklich gut. Jetzt habe ich eine kleine Frage für dich. Schreib mir in die Kommentare. Welcher dieser 5 Tipps war für dich am wichtigsten? Oder welcher Tipp möchtest du zuerst ausprobieren? Ich lese deine Kommentare und ich antworte dir gerne. Ich bin Thomas von Einfach Deutsch. Bleib neugierig, bleib stark und lerne jeden Tag ein bisschen Deutsch. Du wirst sehen, es funktioniert. Mit Geduld und Konstanz funktioniert es immer. Bis zum nächsten Mal. Mein Freund. Tschüss.